Komm runter, Helia! Ich mach das schon. Komm zur Ruhe. Entspann dich. Helia! Flora, entschuldige. Ich hätte nicht gedacht, dass so etwas passieren könnte. Es tut mir leid. Verteile dich, Wärme. Ich spüre etwas. Es steckt ein riesiger Eissplitter in seinem Herzen. Eissis Zauber! Sie hat Helias Herz eingefroren. Mit meiner Drachenflamme werde ich den Splitter zum Schmelzen bringen. Ich befürchte, dass es nicht allzu leicht ist. Der Splitter kann nicht mit Feuer geschmolzen werden. Oh. Wir müssen möglichst schnell einen anderen Weg finden, den Zauber zu brechen. Wenn nicht, wird sich das Eis in seinem ganzen Körper ausbreiten. Und wer könnte ewig in dieser Verfassung bleiben? Eissi wird niemals über uns siegen, das schwöre ich. Ich werde dich retten, Helia, das verspreche ich. Es wird alles gut, Flora. Nicht so übermütig, Flora. Eissi, wie kannst du es wagen? Ach, komm schon, Blue. Du weißt doch, dass ich auf kaltherzige Jungs stehe. Aber wenn ich es mir recht überlege, könnt ihr alle eine Erfrischung gebrauchen. Sieht euch lieber warm an. Heute Nacht wird es nämlich sehr, sehr kalt. Mädels, es wird Zeit für uns einzuschreiten. Daphne, Nymphen des Sirenings. Die magischen Wings, Bluemix. Wie das Licht, so kraftvoll und so neu, brennt Licht alone. Als unsere Sterben. Blue, P der Drachenflamme. Magie der Drachenflamme mit Ohr. Musa, fähl der Musik. Bluemix, ruf mich laut. Techna, fähl der Technologie. Flora, fähl der Natur und Pflanzen. Bluemix, fliegel hoch. Leila, fähl das Wasser. Bluemix, schwing deine Flügel und fliegel hoch. Stella, fähl der Sonne und des Mondes. Bluemix, Bluemix, Bluemix.